Chicka-Boom, biatch, hallo und herzlich willkommen, M4Tyrell hier mit einem kleinen Guide zu den Waffen. Heute knüpfe ich mich die Lava Prime vor und dann versuche ich mal alle Waffen so durchzukauen. Fangen wir damit mal an. Latin Prime ist seit Update 8 zu haben. Sie ist ausschließlich in den Void-Türmen bzw. Oricon-Türmen droppbar. Dafür braucht ihr natürlich aber einen Void-Schlüssel, den bekommt ihr durch Verteidigungsmissionen auf Pluto. Als so hohe Droprate oder als Login-Reward. Ihr Status ist ein bisschen anders als die generelle Raton, natürlich viel besser. Sehr effizient in der Munitionswirtschaft, das 15 Schuss auf 540 erklärt sich von selbst. Höhere Genauigkeit, sogar zwei Polaritäten, einmal Verteidigung und Taktik. Hat aber allerdings eine langsamere Schussrate, dafür aber höheren Schaden als die Latron. Ist aber nicht gut geeignet bei größeren Gegnermassen, weil die Schussrate halt ein bisschen geringer ist und dementsprechend kann man nicht so schnell hintereinander die Gegner töten. So, was braucht ihr dafür, um sie herstellen zu können? Eigentlich nicht viel. Hier sehen wir es eingeblendet. Ihr braucht drei Parts, die ihr wiederum nur aus Void bekommen könnt, deswegen ist es sehr zeitaufwendig. Und ihr braucht nochmal 10 Orkin-Zellen. Ja, der Preis und Herstellung ist ja jetzt nicht so das Ding, aber ich finde, das ist schon ziemlich lange bzw. viel, um das Ding zu bekommen. Und ich meine, wenn die Schlüssel bei euch nicht so locker dastecken, braucht ihr natürlich eine gewisse Zeit. Aber es gibt noch einen kleinen Nachteil, den ich finde. Ich finde, die Latron Prime, die zieht nach oben beim Schuss ein bisschen zu sehr nach oben, ja. Boah, das war jetzt irgendwie doppelt gemurmelt, jetzt nochmal in Deutsch. Also, die Latron Prime. Beim Schießen hat sie einen zu hohen Rückstoß. Ja, genau, so hieß es. Ja, jetzt haben wir's. So, ich hoffe, ich konnte euch weiterhelfen. Weitere Waffen werden folgen. Habt ihr noch irgendwie weitere Fragen an mich? Schreibt es in die Kommentare und ich helfe euch weiter. Tschüss.